Leaving my home, my culture, my family and my tradition, Als ich mein Zuhause, meine Tradition, meine Familie und Kultur hinter mich ließ, it was not a easy task. war das keine einfache Aufgabe. And especially when you are a young person Und vor allem, wenn du noch jung bist and you do not know which promised land is this, und du nicht weißt, welches gelobtes Land das ist how long you're gonna be in this strange country, und wie lange du in diesem fremden Land sein wirst, they're all questions which was in my heart. das waren alles Fragen, die in meinem Herzen waren. And I also know that I have to take care, I have to carry many crosses. Und ich wusste auch, dass ich mich um viele Kreuze kümmern musste und sie tragen musste. This person who loved me very much, Mein Cousin, die Person, die mich sehr liebte, meine Cousine, she said to me, sie sagte zu mir, I don't understand why God chose Germany. sie sagte, ich verstehe nicht, warum Gott Deutschland auserwählt hat. God can choose our country. Gott kann doch auch unser Land auswählen. God can choose India. Gott kann doch auch Indien auswählen. But why so far away God want to send you? Aber warum möchte Gott dich so weit wegschicken? And you will never know that when you ever return home. Und du wirst nie wissen, wann du wieder nach Hause zurückkehren wirst. I was speechless because I know she will not understand the mysterious God. Ich war sprachlos, weil ich wusste, dass sie den mysteriösen Gott nicht verstehen wird. And in this time period, she was chosen in Pakistan to become a movie actor. Und in dieser Zeitperiode damals wurde sie auserwählt oder wurde sie als Schauspielerin ausgewählt. And she said to me, Und sie sagte auch zu mir, we have all the happiness here. wir haben doch all die Glückseligkeit hier. We're gonna have a villa, we're gonna have a nice life, we're gonna have a money. Wir werden eine Villa haben, viele schöne Dinge und viel Geld haben. Many people gonna give respect to us. Und viele Leute werden uns Respekt zollen. And what else somebody can wish in this world? Und was kann sich jemand anderes in dieser Welt wünschen? I understood that she thinks as a external point of view. Und ich verstand, dass sie alles das vom äußerlichen Gesichtspunkt aus betrachtete. And I was growing and I want to know where is my real home actually. Aber ich wuchs und wollte herausfinden, wo mein wahres Zuhause ist. When I told her, this is not a something which I am looking in this world. Als ich ihr sagte, dass das nicht die Dinge sind, nach denen ich mich in der Welt sehne oder suche, I'm a spiritual thirsty. sondern interested. Thirsty, durstig. Also thirsty. Ich bin geistig durstig. I'm a spiritual hungry. Und ich bin geistig hungrig. I want to know my home. Ich möchte mein Zuhause herausfinden. I want to know where is my destination. Ich möchte herausfinden, wo meine Bestimmung ist. I want to know my real home actually. Ich möchte mein wahres Zuhause kennenlernen.
But I came to know she did not understood me. Aber ich fand heraus, dass sie mich nicht verstand. And I see even today, 45 years later, Und ich sehe selbst heute, 45 Jahre später, people when they are happy, wenn die Leute glücklich sind, when they have a money, wenn sie Geld haben, when they have a house, wenn sie ein Haus haben, when they have a beautiful partner, wenn sie einen wunderschönen Partner haben, when they are famous, wenn sie berühmt sind, when everything is working the way they want, wenn alles so funktioniert, wie sie wollen, then they say many times, why I need a God actually? dann fragen sie oftmals, warum brauche ich denn Gott? I have everything. Ich habe doch alles. I am happy. Ich bin glücklich. Maybe they are right, Vielleicht haben sie recht, material point of view. von einem materiellen Standpunkt aus gesehen. But question is, Aber die Frage ist, what is a good for a human being was ist gut für die Menschen, when they have the whole world wenn sie die ganze Welt haben, and in the end they lose their life? aber am Ende ihr Leben verlieren? So they have everything Sie haben also alles. and death take everything away what they build in this world. Aber der Tod nimmt alles von ihnen weg, was sie in dieser Welt gebaut haben. And life after death, Und im Leben nach dem Tod they are standing in empty hand. stehen sie mit leeren Händen dort. And then they are asking, Und dann fragen sie and oh my God, where I am? und sagen, oh mein Gott, wo bin ich? Who taken away my beautiful world? Wer hat mir meine wunderschöne Welt weggenommen? I want to go back. Ich möchte zurückgehen. This world where I invest everything. In diese Welt, wo ich alles investiert habe. But this world is gone. Aber diese Welt ist weg. Your body is gone, this world is gone. Dein Körper ist weg und diese Welt ist weg. Now your spirit is in spiritual world. Und jetzt ist dein Geist in der geistigen Welt. So things are taken away in your life which you don't need in spiritual world. Das heißt, die Dinge in deinem Leben werden dir weggenommen, die du in der geistigen Welt nicht brauchst. And in spiritual world, Und in der geistigen Welt your spirit don't look good. sieht dein Geist nicht gut aus. Because spirit was thirsty for the water of life. Denn nur wenn der Geist nach dem Wasser des Lebens durstig ist, Spirit was thirsty the water of life. weil der Geist durstig nach dem Wasser des Lebens war, And you did not give this water of life. aber du gabst ihm nicht dieses Wasser des Lebens. Spirit was the hungry for the truth to come to know her and his destination. Euer Geist war hungrig nach der wahren Bestimmung, wo es sein wird. And you did not give the truth which is belong to God. Aber ihr gabt ihm nicht die Wahrheit, die zu Gott gehört. So imagine if you are not eating 10 or 20 days food, Stellt euch erst mal vor, wenn ihr 10 oder 20 Tage kein Essen mehr esst, how your body looks. wie wird denn euer Körper aussehen? If you are not drinking water, Wenn ihr kein Wasser trinkt, how quick your body lose the beauty. wie schnell euer Körper dann eure Schönheit verliert. So spirit need the truth of God Das heißt, der Geist braucht die Wahrheit Gottes, to come to know the nature of God um die Natur Gottes kennenzulernen. and to need a spiritual food actually. Und so braucht er auch geistige Nahrung. Spirit need a water of life Und der Geist braucht auch das Wasser des Lebens, so it can live forever in spiritual life actually. damit er dort für immer im geistigen Leben leben kann. It can purify herself. Das kann sie oder ihn sauber machen, reinigen. It can receive the light of water of life actually Und kann dadurch das Wasser des Lebens erhalten. and can go on to come to know the spiritual purpose. Und weiter vorangehen, um den geistigen Sinn und Zweck kennenzulernen. And spirit without receiving the love of God
looks not good at all actually. Und wenn der Geist nicht die Liebe Gottes erhält, dann sieht er nicht gut aus. And you have created one environment on earth Und ihr habt solch ein Umfeld auf Erden erschaffen, which was centered on material. der ausgerichtet auf das Materielle ist. This was for body, Und das ist aber nur für den Körper, to comfort the body, um den Körper ein angenehmes Dasein zu bereiten, but not to spirit. aber nicht für den Geist. Now, spirit in spiritual world is going in those environment which is a materialistic environment in hell actually. Und jetzt geht der Geist in eine materialistische Welt und diese materialistische Welt ist die Hölle. And these are the dark dimension. Ja, und das sind die dunklen Dimensionen. Light belongs to God. Das Licht gehört zu Gott. And without light, Und ohne Licht spirit has no light actually. hat der Geist kein Licht. And then spirit falling in down dimension. Und dann fällt der Geist in eine niedrige Dimension. And then people ask in such a spiritual world, what I did wrong actually. Und dann fragt der Geist in der geistigen Welt, was habe ich falsch gemacht? Why I am here? Warum bin ich hier? I was not a violent person. Ich war doch keine gewalttätige Person. Yes, you are right. Ja, da hast du recht. I was not a criminal. Und ich war auch kein Krimineller. I believe you. Und ja, ich glaube dir. I was not a hurting other people. Und ich habe auch keinen anderen wehgetan. I believe you. Und das glaube ich auch euch. But this criminal, Aber diese Kriminellen, these are violent people, die Gewaltvollen and all the people who did different crime actually, und all die Leute, die verschiedene Straftaten begingen and the people who was lying here for their benefit, und die Leute, die gelogen haben für ihren Vorteil, they all are more down dimension than you actually. die sind in noch tieferen Dimensionen als du. But you are in between a middle dimension and the hell actually. Aber ihr seid jetzt zwischen der mittleren Dimension und der Hölle. And over there is also again and again whirlpool of material painful process actually. Und auch dort ist immer und immer wieder der Strudel Material problems actually. der materiellen Probleme ist dort. For example, Zum Beispiel in this world, in dieser Welt, when you eat one banana wenn du dort eine Banane essen möchtest, in this world, hier auf Erden, wenn du eine Banane essen möchtest, you can eat and everything is okay. dann kannst du sie essen und alles ist okay. In spiritual world, In der geistigen Welt, the banana have different molecules which if you want, it do not come in your mouth. hat die Banane verschiedene Moleküle, die dafür sorgen, dass die Banane nicht in deinen Mund reingeht. Because you ignore the thankfulness with God actually. Weil ihr die Dankbarkeit mit Gott ignoriert habt. And so banana, the food, is not coming inside of your spirit. Und deswegen kommt das Essen der Banane, also die Banane nicht in euren Geist rein, Because this is so complication and so dark over there. weil es dort so kompliziert ist und so dunkel ist, so voller Probleme ist. And that's I understood. Und das habe ich verstanden. And this was between my cousin who loved me Und das war zwischen meiner Cousine, die mich geliebt hat, and even I love her. und auch ich liebte sie. But our love was limited. Aber unsere Liebe war begrenzt. She wanted to go in one world Sie wollte in eine Welt gehen, which is not belong to God. die nicht zu Gott gehört. I wanted to go in one world. Und ich wollte in eine Welt gehen, I wanted to bring light to mankind. weil ich das Licht zur Menschheit bringen wollte. This we will talk in the next video. Und darüber werden wir im nächsten Video reden. Thank you. Dankeschön.